Je m'appelle Huguette Reikhaus. J'ai encore le droit de m'appeler comme ça, puisque pour les avions, je m'appelle Marie Auster. C'est le nom de l'état civil avec le premier prénom de l'état civil. Donc je dis les deux noms parce que sinon on pourrait se poser des questions, mais qui elle est. Et c'est un peu ma schizophrénie, hein, puisque les Alsaciens, on en dit qu'ils sont schizophrènes. On ne sait pas très bien où ils en sont. Pour moi, je suis Drei. C'est pour ça peut-être que Dieu m'a chargée de ce patronyme de Dreikhaus, qui veut dire 3 fois. Donc j'ai une âme alsacienne terrible, totale, mais j'ai aussi un cœur français, un cœur allemand, et j'aime écouter les textes en français, quand ils sont en français, en allemand quand ils sont en allemand. J'aime lire l'allemand dans le texte, et surtout, j'aime parler alsacien. Ça, c'est quelque chose qui est très important. Le parler, l'écrire, le lire. Là, c'est un peu plus difficile. C'est vrai que de lire de l'alsacien, quand ce n'est pas le sien, c'est un peu difficile. Mais ces 3 langues et ces trois choses font que mon cœur batte. Elsassissin, für mich, das heißt, es ist zu der Familie kehre, wie ich herkomme, was ein bisschen schon eine Sache ist, wie nicht so einfach ist, dann wir kommen nicht aus dem Elsass. Nur um 30-jährige Krieg sind keine Elsasser mit angewandt. Wir sind von überall hergekommen. Und meine elsassische Familie, das heißt von der Mama, ihre Seite sind sie von Ungarn gekommen. Sie haben Gerling geheißen und Ralling. Also sie sind gewann Gaukler am Hofe vom Kenny, vom Kaiser von Österreich. Und sie sind rübergekommen, haben als Mädchen für Schneider zu sein. Und vom Papa seiner Seite sind es Oster, das heißt Oster, die sind auch gekommen vom Osten, aber vom Nordosten, vielleicht von Österreich, nicht von Ungarn. Und darum haben sie hier ihren Wohnsitz gehabt. Und das Ganze hat sich bei mir eingefädelt. Und ich bin Elsasserin, wie aber euch alles mit sich trat, was die Vorfahren von mir mit sich gebracht haben. Ich bin ein bisschen Gaukler, ich bin ein bisschen Schneider, ich bin ein bisschen Bühr. Das alles finde ich, wenn ich etwas kann. Nicht? Und ich habe es zu beibringen, zum Beispiel kochen oder zu beibringen in der Bücherei oder im Garten oder auch zu beibringen mit den Wörtern spielen. Nicht? Dann, sie haben also Gedichte gemacht und auch gesungen, weil sie Gaukler sind geworden. Oder wenn ich auf der Bühne stehe, denke ich drehe jetzt ein paar 10 Generationen Elsasser immer, wie vorher keine Elsasser sind geworden. Und darum kann man auch merken, dass man das Elsass andere Seelen gebraucht hat, für das zu sehen, was es ist. Mich interessieren die Leute. Mich haben die Leute noch immer interessiert und ich habe Chance gehabt. Dann, wir haben eine Wirtschaft gehabt und in der Wirtschaft erzählen sich die Leute und auf der Wirtschaft sieht man, wie die Leute denken, was sie für Kummer haben, was sie für Sorgen haben, was sie lachen. Und nun hört man die Geschichte, trat man in sich, man trat die Leute in sich, man ist schwanger sozusagen von all den Geschichten, wie die Leute erzählt haben und auch von den Ausdrücken, wie die Leute angeht. Dann wichtig ist auch, dass man die Ausdrücke behält. Ich weiß noch das erste Mal, wie ich am Radio die Chronik gemacht habe von der Leonie. Dann habe ich gedacht, Herrschaft, ich muss jetzt eine halbe Stunde machen. Nicht nur Text, sondern ist auch Musik dazwischen gekommen. Ein paar Lieder. Aber du musst doch eine Viertelstunde reden. Und du kannst nicht mit 10 Worten kommen. Sonst macht es arm. Ich habe gesagt, ich habe gesagt. Du kommst dir ein bisschen lächerlich vor. Und dann habe ich gemerkt, nur, dass ich die Texte geschrieben habe, dass Wörter vor sie kommen. Wie ich gar nicht mehr gewusst habe, dass ich sie kann. Und da haben viele Leute noch geschrieben an der Radio an mich. Ich habe in uns wieder Wörter wach gemacht, wie wir gemeint haben, wir kennen sie nicht mehr. Und die sind wieder erschienen. Und das ist für mich etwas Wichtiges, dass die Wörter bleiben, wie man bräuchte, für sich auszudrücken oder für auszudrücken, was die Leute um sich herum sind oder haben. Und dann habe ich mich besonders, was mich interessiert, sind die Leute. Das heisst, die Sorgen von den Leuten, Phantasmen von den Leuten, Wahnvorstellungen von den Leuten oder Dummheit von den Leuten. Dann, es gibt auch eine Portion Dummheit in den Leuten und das Böse. Vollkommene Menschen kann man nicht leiden, denn sie sind nicht veränderbar. Und sie sind so sicher, dass sie perfekt sind, dass sie den anderen keinen Platz lassen und dass sie schon sagen wir, zum Denkmal waren. Das heisst, sie stehen sind, eben sie nur verschwunden sind.
Dann, ich weiß noch, wie ich in Wertbeke war als Prof, ist ein Professor, nein, nicht der Professor, der Pastor Metzger vom Priestorf, der ganz große Apostel gewandt vom Lied. Sie sollen Französisch lernen. Die Jungen sollen nicht Elsassisch lernen, nicht einmal in dem, sie sollen Französisch lernen. Dann schon, wenn sie in die Schule kommen oder im Lycée sind oder für Jury Konkurs sind, ils sont ridicules. Das gesagt, sind sie Larrli. Nun sollen sie Französisch lernen. Und die Elsassisch lernen in der Schule, ihr wisst doch, dass es zwei Gruppen gibt. Nicht? Das sind die, die sagen, sie sollen Elsassisch lernen und die anderen, die sagen, sie sollen Deutsch lernen. Nicht? Das ist ABC, Zweisprachigkeit. Die sagen, wenn sie Deutsch kennen, kennen sie auch Elsassisch. Elsassisch lernen auf der Schule, für mich, ist eine Reduzierung von der Sprache. Denn unsere Sprache hat so viel Ausdrucksformen, nicht so viel Akzent, so viel Wörterformen, je nachdem, dass man wohnt. Und da hätte man als richtig können wissen, identifizieren, wie der Karl herkommt. Bei uns zum Beispiel in Deuendorf hat man gesagt, wir gehen den Graben nach. In Mühlwieder sind sie den Graben nach. Wir sind gefahren, sie sind gefahren. Wir haben eine Wabe gehabt und sie eine Wöhe. Und wenn man nur lernt in der Schule, kann man nicht jedes Wort 10-mal lernen. Nur wird sowieso eingeschränkt. Es ist eine Methode rausgekommen, nicht die vom Matzen und vom Daul. Das ist aber nur Straßburgerisch. Aber warum sollte man nur Straßburgerisch reden? Nicht? Es ist in der Schule lernen, das heisst, dass man verkleinern muss, vulgarisieren muss, dass man eine Orthographe finden muss, was Elsassisch nicht hat. Dann ist es eine freie Sprache, man kann normalerweise schreiben, wie man will. Und dass man die Grammaire rausholt, was ja gut ist. Aber es muss ein Spruch sein, wie frei ist, wie jeder, es ist ein Mutterspruch. Also muss man sie lernen mit dem Mütter oder mit dem Dorf und muss reden, so wie die Leute wie um einen herum sind. Und das lernt man. Für mich sind die besten Lehrer die Eltern. Nicht? Das ist etwas, was man lernen muss im engen Umkreis. Dann ist es eine gewisse Art Liebe dabei oder Zärtlichkeit. Und wenn man das wieder finden will, das kommt von der Mama, die Wörter, nicht? Wie man redet, die Erste und wie man immer noch gut empfindet und immer wieder sagen will. Für mich ist es ein Mutterspruch und für sie in der Schule lehren, ist selbst wie verengend ist für unsere Sprache. Ich sage einmal zuerst, was es nicht ist. Die elsassische Kultur, was es nicht ist. Dann das sind als Sachen. Ich denke jetzt an das Logo. An das Logo vom Alsace. Da bin ich auch auf der Conseil Regional gekommen und da ist eine große Interrogation gewesen, nicht, was für mich das Elsass ist, was für mich das Elsass symbolisiert. Das hat eine Heidegeld gekostet, eben 500.000 € für das zu machen mit den Leuten, wie etwas sind im Elsass, nicht, wie repräsentativ sind. Hier, für nur rauszukommen, dass unsere Kultur sich zusammenfassen lässt in einer Bratstall. Für das hat es nicht die ganze Zeit zusammengekommen, wie ganz bestimmt andere Sachen gesagt haben, dass Bratstall, 500.000 abknöpfen und nur ein Bratstall rausbringen. Sagen, ja, aber es ist trotzdem, es ist wie ein A, wie abgebrochen ist, es ist wie ein A. Du kannst viel sagen, nicht? Das ist Interpretation de l'image. Das kommt zu ganz wirren Sachen führen, nicht? Und das ist für mich unsere Kultur nicht. Oder rumtappen mit dem Storch auf dem Shuttle. Das ist unsere Kultur nicht. Unsere Kultur, das ist ein Feingefühl, das ist Wissen, dass wir Gedichte haben, dass wir Dichter haben, dass wir auch Leute haben, wie Theater schreiben oder andere Sachen schreiben, wie man mit empfinden kann und wie man sich fehlt, voilà, da gehöre ich dazu. Das ist für mich Kultur. Wenn alle Leute sagen, ja, da gehöre ich jetzt dazu. Verstehst du? Etwas wie sie sehen, etwas wie sie hören, etwas wie sie dabei sind, dann Kultur, das ist was Menschen wie zusammenkehren, miteinander fühlen. Nein, wir sind nicht die Letzten. Wir sind noch nicht die Letzten. Wir tun nur, es ist wie mit meinen Dahlien. Ich habe Dahlien gesetzt und die sind nicht gekommen und die sind nicht gekommen. Also die kommen nicht mehr. Aber sie haben ihre Zeit gebraucht und sind durchgekommen.